diesem Video gibt es detaillierte Informationen. Bitte schreiben Sie alle wichtigen Informationen. Sie können auch alle Schritte und die Größe der Maschine notieren. Bitte achten Sie auf den Prozess, sodass können wir richtige Preis geben. Schritt 1. Bereiten Sie das Design im Corel Draw vor. Im Schritt 2 machen Sie einen Ausdruck auf einer transparenten Folie oder am besten machen Sie einen Film. Jetzt Sie sollen die Messin Platte schneiden. Diese Maschine heißt manueller Blattschneider. Wir stellen diese Maschine her. Es gibt elektronische Maschine auch. Wir haben 4 Größen. Im Schritt 4 Beschichtung auf Messin Platte mit Aquaspritzkabine. Diese Maschine heißt eine Spritzkabine. Es hat einen Wasserfall auf der Rückseite und starkes Ansaugen von Luft, um die Fabrik sauber zu halten. Diese Maschine hat auch eine automatische Rotationsfunktion. Sie sollen nur den Knopf drücken und sie auf die andere Seite bewegt. Daher ist der gesamte Prozess ein doppelseitiger Prozess. Wir haben diese Maschine entworfen nach internationalen Qualitätsnormen. Nächste backen Sie das beschichtete Platte im Ofen für 15 bis 20 Minuten. Es ist ein spezielles Werkzeug, das wir in der Fabrik herstellen. Es gibt 3-Seite-Heizung, auch gibt es ein automatisches Thermostat, Luftbewegungsauspuff und Timer. Nach dem Backen drücken Sie das Design mit schneller Belichtung. Es ist eine patentierte Technologie bei uns. Diese Maschine ist eine automatische Maschine. Sie verbraucht nur 1% des Stroms, als wir sie mit traditioneller Maschine vergleichen. Traditionelle Maschine verbraucht 4 Kilowatt des Stroms. Diese Maschine hat 4 Größen. Next entwickeln Sie das Design mit einem Dual-Head-Entwickler. Wie Sie sehen können, man kann nichts auf der Messin Platte sehen. Sie müssen die Geschwindigkeit beim Dual-Head-Entwickler anpassen, indem wir dieses automatische Antriebssystem verwenden. Es gibt auch ein automatisches Thermostat. Es dauert 1 bis 2 Minuten, um beide Seiten der Platte zu entwickeln. Der gesamte Druck wird über ein Druckpumpe und Druckmesser geregelt. Sie können jetzt sehen, wie wir Design entwickelt haben. Wir haben beide Seiten gedrückt. Es ist eine doppelseitige Entwicklungsmaschine mit Förderbahn, die einen hochpräzisen Strahl verwendet. Alle automatischen Molds und automatisches Thermostat sind in der Fabrik hergestellt. Ätzen und Schneiden mit Dual-Head-Ätzte. Es ist eine doppelseitige Ätz- und Schneidemaschine. Es sprüht Chemikalien von beiden Seiten. Es nimmt 15 bis 20 Minuten um Ätzen und Schneiden. Sie können sehen, dass es keine scharfen Kanten gibt. Es ist eine doppelseitige Maschine, die man um Ätzung zu benutzen. Es hat verschiedene Merkmale. Meistens herstellen wir die Teile in unserer Fabrik beim deutschen Rohmaterial und im Video haben wir 1000 mm zur Demonstration verwendet. Schritt 9. Entwerfen Sie die Beschichtung mit einem Dual-Head-Remover oder einem Stripping-Tank. Diese Maschine ist eine kleine Stripping-Maschine. Es dauert ungefähr 15 Minuten, um die Beschichtung zu entwerfen. Es ist auch eine doppelseitige Maschine. Wenn Sie Hochproduktion haben, benutzen Sie automatische Maschine, aber Sie können für kleine Produktion Stripping-Tank benutzen.
Im Video haben wir 370 mm zur Demonstration verwendet, erhältlich in 4 Größen mit Auswählung. Am letzten Vergoldung mit Plattefeuer. Jetzt können Sie sehen, dass die Platte zum Polieren bereit ist. Sie können sich für Politur oder Lack oder Vergoldung entscheiden. Es ist das weltweit erste tragbare Plattefeuer, automatische Plattefeuer. Und es gibt alle Merkmale. Diese Maschine kann Gold, Silber, Kupfer polieren durchführen. Diese Maschine kann 1, 2, 3 oder viele Platten polieren. Es kann bis auf 4 Größe Blatt polieren.